Also Freunde, wie Sie wissen, heute sprechen wir über Make in India. Also einige haben schon, wie es funktioniert, was das bedeutet, was für ein Programm ist das. Einigen ist vielleicht das auch neu. Freunde, wir sprechen über Make in India. Ist das ein erfolgreiches Programm oder wir haben keinen Erfolg? Was für ein Programm ist das? Haben wir etwas schon geschafft oder noch nicht? Sind wir in richtige Richtung? Und was bedeutet? Und was kann Indien davon machen? Wie können wir alle benefitieren? Ist das wirklich eine Alternative für die Welt, mindestens für Indien? Wir Inder wissen schon, dass in den letzten Jahren macht Indien natürlich gut. Aber wie gut macht das? Hat das irgendwie uns geholfen? Wer will damit beginnen, Freunde? Das ist ein Programm. Seit wann ist das? Darf ich beginnen, Sir? Gerne. Yeah. I think is it echoing. Hello. Ja, schon, bitte. Ja. Hallo. Guten Tag alle zusammen. Unser heutiges Thema ist Initiative und die Zukunft. Das bedeutet meiner Meinung nach, die Fähigkeiten zu verbessern und oder vielleicht schützen unser intellektuelles Eigentum, meiner Meinung. Und das Konzept von Make in India ist ein Hauptnationalprogramm von der Regierung von India. Und das ist für die Schaffung zu die Fähigkeiten zu verbessern auch. Und wollen besser Verteidigungsinfrastruktur auch im Land. Und soweit ich weiß und habe mich selbst beobachtet, viele Times. Allgemein gibt es Anzahl von Typen zu Initiative und die Zukunft auch. Einige von ihnen möchte ich alle teilen. Zum Beispiel Automobil und Automobilkomponent und Biotechnologie und Konstruktion und viele. Und die Sache, die ich diskutieren möchte, in Landesprodukt. Ja, Hauptlandesprodukt, zum Beispiel Amul Butter, das ist nicht hergestellt in India. Während in India herstellen ist nicht eine Marke auch. Wir müssen etwas initiieren anfangen auch. Ja, voraussichtlich vielleicht neues Verfahren, neue Technologie vielleicht und am wichtigsten neue Denkweise auch. Ja, selbstverständlich neue Infrastruktur auch. Meiner Meinung nach die Hauptziel ist, dass wir die Wachstum, Wachstumrate von Verteidigungsinfrastruktur steigern müssen. Vielleicht 12 und 14% jährlich. Aber dafür gibt es eine kleine Herausforderung. Ja, irgendwann, wir alle wissen, und das ist auch selbstverständlich, weil wir in India leben. Und das Herausfinden ist, meiner Meinung nach, ist Korruption. Und fehlende in Infrastruktur und Fachkräfte. Und hier spreche ich nicht von guten Arbeitern als Frischkräfte. Und am Ende möchte ich alle benachrichtigen, zu alle das nach Ziele, obwohl das Projekt von Herstellern in India viele Leistung hatte, gesichert.
Aber einige von Experten has gesagt, dass das ist völlig überlegt eine Versagen wären. Ich habe nicht gesagt, viele Experten haben gesagt. Und meiner Meinung nach statistische Edition über 2019 und 2020 auch. Ja, das ist alles bei mir. Vielen lieben Dank, Sir. Sehr schön. Wunderbar. Akshay, also Yes. wir sprechen natürlich über FBI und was das Programm ist. Es gibt bestimmt einige Ziele und Ja. vielleicht bis jetzt haben wir nicht viel erreicht, aber trotzdem, wir sind vielleicht in eine richtige Richtung. Und ich habe irgendwo gelesen, dass bis jetzt, also das ist nicht aktuellste, aber in den letzten Jahren haben wir 81,72 Billionen FDI, Foreign Direct Investment. Also das heißt, Indien ist jetzt eine attraktive Destination geworden. Und woher kommt eigentlich das? Das kommt von vielen Ländern. Und warum brauchen wir diese FDI? Das heißt Geld. Wir brauchen Geld und dann die großen Firmen investieren hier in Indien und wenn sie hier investieren, das bedeutet, sie wollen vielleicht Produkte herstellen. Und wenn sie Produkte hier in Indien herstellen, momentan ist eigentlich China Zentrum der Welt. Natürlich. Also China ist das größte Zentrum der Welt. Da wird fast alles hergestellt und deshalb da werden die Jobs geschaffen. Da kommt immer mehr Geld und jetzt wegen dieser Initiative kommt jetzt das Geld auch zu uns und das Geld kommt von Mauritius, das Geld kommt von den USA, das Geld kommt von Singapur. Also diese drei Namen habe ich genommen, weil ich sah die Statistik und dann die meisten Geld kommt von diesen drei Nationen. Natürlich auch, es gibt eine große Liste und diese Firmen, wenn hier die Firmen hier kommen, dann bekommen unsere Menschen Jobs. Und wenn sie Jobs bekommen, dann verdienen sie Geld. Und natürlich, dann wird irgendwie das Armut auch kontrolliert. Die Menschen kommen dann außer der Grenze von der Armut. Also irgendwie, wir haben eine große, wir haben einige Ziele, hier habe ich 3 geschrieben, wie Sie auch das erwähnt haben, also Herstellung von Produktion in Indien. Wenn Geld kommt, wenn hier gearbeitet wird, dann kommt auch Technologie. Natürlich, die aktuellste Technologie der Welt kommt hier mit Geld. Und es gibt auch Ziel, dass immer mehr FDI sollte hier kommen und dann 100 Millionen Jobs bis 222 oder 25, das muss ich checken. Aber das war das Ziel und jetzt sagt vielleicht Aishwarya etwas. Ja, Aishwarya, bitte schon, gerne kannst du. Hallo, heutiges Thema ist über indische Wirtschaft, Make in India Initiative die Zukunft. Die Initiative Make in India wurde im September 2014 weltweit als Teil von Indies neuem Fokus auf das Verarbeitende Gewerbe gestartet. Ziel der Initiative ist es, Indien als weltweit Bewurzugsproduktionsland zu fördern. Prime Minister Narendra Modi rollte den roten Teppich für ausländische Industrielle aus, um Indien zu einem Zentrum der verarbeitenden Industrie zu machen, das Arbeitsplätze und Wachstum fördern wird. Die Kampagne zielt darauf ab, Indien zu einem Zentrum des verarbeitenden Gewerbes zu machen und die Regierung setzt alle Hebel in Bewegung, um einen reibungslosen Ablauf für
Investoren zu gewährleisten, indem sie eine Spezialisierung inrichtet, die Anfragen von Unternehmern innerhalb von 2000 Stunden beantwortet. Ja. Also sehr schön. Das heißt, wenn diese Firmen nach Indien kommen, dann haben sie nicht große Probleme. Sie können einfach ihre Produktionszentrum hier also schaffen. Das wurde dann auch gezielt fokussiert und innerhalb 24 Stunden oder was haben Sie gesagt? Also das sollte nicht lange dauern. Früher hatte man das Gefühl, dass wenn man nach Indien kommt, dann gibt es Korruption. Immer noch, vielleicht gibt es hier jetzt. Aber dann wegen dieser Initiative, jetzt dauert das nicht lange. So wird es gesagt und dann kommen viele Firmen, Investoren kommen hier nur, wenn sie auch eigentlich das Geld verdienen können. Und das wird hier jetzt geschafft. Okay, nächste Person bitte. Und es ist auch sehr interessant, woher kommt das Geld und wo investieren diese Firmen hier in Indien. Wir haben auch dann viele Staaten, ich habe hier geschrieben, woher das Geld kommt. Das Geld kommt aus Mauritius, das Geld kommt aus den USA und Singapur. Natürlich, es gibt noch viele, aber wohin das kommt? In Gujarat. Ich habe gecheckt, wohin kommt eigentlich das? Also Gujarat ist das dann Nummer 1. Dann Maharashtra ist da. In Kerala auch. Und UP ist auch ein gutes Zentrum. Aber die meisten Firmen wollen hier kommen. Was sind die Gründe? Und wenn sie hier das Geld investieren wollen, das heißt automatisch, die Menschen sind glücklicher. Die Menschen bekommen Jobs, verdienen und dann Armut ist vorbei. Also automatisch in der Umgebung, wo diese Firmen Geld investieren, dann werden viele Jobs geschaffen. Karnataka ist auch richtiges Ziel. So Gujarat, hier hat man 37%. Hier 27%. Dann gab es Karnataka, ich denke. Karnataka. Und ich war überrascht. Ich dachte mir früher, dass wenn die Firmen über also Software und Hardware, die meisten Geld wird hier eigentlich in Software und Hardware investiert. In diesen Sektoren. Ich dachte mir, wenn es um Software und Hardware geht, dann vielleicht Bengaluru, automatisch. Da ist es. Aber Bengaluru ist hier auf dritter Stelle. Gujarat hat die meisten Investment genommen. Das ist wirklich. Und es zeigt auch die Ministerpräsident, CMs, wie aktiv sie sind. Ob sie das Geld anziehen können oder nicht. Ob sie visionär sind oder nicht. Das zeigt auch. Leider, also in Rajasthan kommt nicht viel bis jetzt. Aber das ist wirklich, egal wo in Indien, aber Geld kommt. Und wir sehen in vielen Sektoren, nicht nur in Software und Hardware, es gibt viele Sektoren. Ja, Freunde, nächste Person bitte. Wer gibt dazu? Wir freuen uns. Kann ich so? Ja, gerne. Guten Tag alle. Heutiges Thema ist Initiative und die Zukunft Make in India. Es ist sehr wichtiges Thema, weil es über unserem Land Entwicklung ist. Indien Leute haben sehr Talent. Indien ist ein großes Land und die Bevölkerung ist auch groß. Wir haben verschiedene Talent
und Leute leben im Dorf auch sehr, sehr talented und prima in Kreativität. Make in India ist eine Initiative von Indian Regierung und es hat toll und ausgezeichnete Zukunft, weil Menschen aus Dorf auch teilnehmen. Sie haben Lust in das Initiative und bekommen Job. Menschen verdienen gut und sie fühlen sich zufrieden auch. Viele NGOs unterstützen auch das Initiative und uns zu fördern. Es wird von junger Generation gemacht. Das Initiative sowohl steigt Währung, Indian Währung, als auch zu fördern armen Menschen Talent. Es fördert Indian Talent durch die ganze Welt. Indien Land berühmt für sein Talent und das Konzept Make in India ist eine tolle Entdeckung und erfunden. Das ist alles von mir. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Also im Jahr 2014, September, jemand hat das erwähnt, das wurde im Jahr 2014 also damit begonnen, gestartet. Und dann war das Ziel, dass 16% von GDP, von Produktion gab es da und die dachten, das sollte 25%. Das Ziel war also 25% GDP sollte von Produktion erschaffen werden. Also das war im Kopf. Ich weiß nicht, wie viel genau wir geschafft haben. Leider hatten wir dann Corona, auch diese 2 Jahre, also sehr schwierig gab es hier, nicht nur hier, überall in der ganzen Welt. Aber jetzt ist es wirklich überraschend. Man sagt, dieser Zeit, Indien wächst eigentlich sehr schnell. Indien ist auf der Spitze in der Welt. Sehr toll und immer mehr Firmen kommen hier. Ja, Amitabh wollte dazu was sagen. Ja, guten Tag zusammen. Hier muss ich sagen, dass Make in India war eine neue Denkweise. Wir können nicht hoffen, dass es schnell läuft und erreicht. Was ein Teilnehmer gesprochen hat, dass es Versagen ist, glaube ich, ist nicht ganz recht, weil es ist eine neue Idee. So, es braucht etwas Zeit, obwohl jemand kann sagen, dass schon 7 Jahre haben passiert. Aber letzte 2 Jahre können wir nicht denken, dass ein Unternehmen in ein neues Projekt Geld investieren, weil die ganze Welt unter Corona-Gefahr war. Und auch wenn wir eine Initiative oder neue Idee anfangen, was andere vorher die Geld investiert, wie stark die Wirtschaft ist, wie können sie ihr Geld zuerst sicherstellen und dann verdienen mehr aus Investment. So glaube ich, dass obwohl es halt nicht so viel erreichbar ist bis jetzt, aber zeitlich neue und neue Personen in Indien und auch in Ausland interessiert sich darüber. Ich habe in Mumbai manche Personen, Unternehmer gesehen, die haben schon für Bildung nach Fremdland gegangen und danach da gearbeitet. Aber wegen Made in India haben sie zurück nach Indien angekommen und mit die Technologie, die sie
kennen, die sie wissen, haben in Indien etwas Unternehmen angefangen. Hier ich muss sagen, dass wir Inder sind beim Naturunternehmen. Es ist nur wegen britischer Regierung, dass die Menschen eine Regierung Arbeit suchen. Aber langsam gehen wir in die gleiche Richtungen, wo meistens ein Unternehmen führen müssen. So, ich glaube, dass wir müssen auch warten. Es ist nur eine Idee, die langsam laufen, aber nach und nach kann es sich verbessern. Ja. Sehr schön, natürlich. Es braucht Zeit. Alles braucht seine Zeit. Natürlich, an einem Tag wurde Rom nicht erbaut. Das wissen wir. Aber Freunde, jetzt ist... Entschuldigung, Herr Stanley, wir können Ihnen nicht hören. Ja, jetzt vielleicht. Ja, jetzt können wir. Entschuldigung, automatisch wurde das stumm gehalten. Okay, also ich sagte nur, dass alles braucht seine Zeit. An einem Tag wurde Rom nicht erbaut, das wissen wir. Aber Indien ist jetzt im Fokus. Die Welt sieht an Indien. Also nicht nur, weil sie uns helfen wollen, aber natürlich auch, weil sie einfach von hier Geld verdienen wollen. Es gibt ja so viele Menschen, Bevölkerung meine ich. Und wir haben auch viele Skills-Programme, das heißt wir Jugendliche. Jetzt ist es zu uns eigentlich. Wir sind jetzt dran. Sina hat richtig wunderbar gemacht und das war das Wunder für die Welt. Wie Sina in den letzten 40 Jahren, wie groß, wie rasant Sina sich entwickelte und jetzt entwickelt Indien. Ja, und wegen uns kommt Indien weiter. Also Freunde, egal wo Sie jetzt arbeiten, vielleicht bei MNCs, alles ist da wunderbar, aber wir müssen daran denken, ob wir selbst auch als Unternehmer arbeiten können. Vielleicht Produktion oder irgendwie sollten wir mit Produktion auch vielleicht assoziieren. Diese kleinen Firmen werden irgendwann groß, aber wir müssen Mut haben. Und diese Zeit nie war eigentlich so einfach. Natürlich nicht so einfach, aber trotzdem, wenn Sie mit der Vergangenheit vergleichen, ist jetzt eigentlich die Zeit. Jetzt ist in Indien etwas besser geworden. Eine neue Firma, mit einer neuen Firma anzufangen. Vielleicht eine sehr kleine Firma, aber dann irgendwann werden Sie. So viel wird von der Regierung auch angeboten. Es wird vielleicht nicht so schwierig, wenn nicht allein, vielleicht zusammen mit Freunden oder irgendwie. Wir sollten vorne kommen. Dann wir schaffen Jobs. Wir suchen immer nach einem Job, aber das ist okay am Anfang. Aber wir sollten auch daran denken, ob wir Jobs schaffen können, ob wir anderen helfen können, Freunde. Okay, next. Wer ist dran? Natürlich, am Anfang braucht man Job, das ist auch wichtig. Ansonsten wird alles nur im Gespräch so bleiben. Wir wollen auch dann Unternehmer. Alle haben Träume. Wir auch. Und wir sind Jugendliche. Wir haben Träume. Wir wollen auch eigenes Geschäft führen. Aber wann denn? Wir müssen heute daran denken und morgen vielleicht damit beginnen. Und die Chance richtig ausnutzen. Es gibt so viele Gelegenheiten, Möglichkeiten jetzt in Indien. Und das Geld kommt auch. So viele Menschen haben wir hier in Indien. Also egal was sie produzieren, alles wird hier verkauft. Und in Diwali-Zeit haben Sie vielleicht auch gesehen, es wurde früher gedacht, dass in Diwali-Zeit wird viel verkauft und das war eigentlich 25% mehr.
Das wurde nicht so großartig gerechnet. Aber das war. Jetzt ist die Situation wieder in Ordnung oder kommt richtig in Ordnung. Rina wird vielleicht was sagen. Ja. Ja, Freunde. Arya ist da, Rina und andere Freunde. Bitte schon. Hallo Sir, ja, vielen Dank. Unser heutiges Thema ist Make in India. Es ist eine Initiative, wie andere haben schon erwähnt, wurde im Jahr 2014 von indischer Regierung gestartet. Unser Herr Premierminister, Herr Modi, Narendra Modi, hat diese Initiative angefangen. Und der Zweck von dieser Initiative ist in Indien ein Herstellungszentrum zu machen, sodass die Wirtschaft können gefördert werden und inländische Geschäfte sind unterstützt und mehrere Jobmöglichkeiten wurden geschafft. Es ist auch für ausländische Investitionen anzusehen. Fokus sind über verschiedene Sektoren, zum Beispiel IT-Sektor und Automobil, Pharma, Tourismus, elektronisch und so weiter. Was war bis jetzt? Wir sind ein Entwicklungsland und meistens sind über Landwirtschaft abhängig. Aber für eine Wirtschaft zu stärken, brauchen wir die Beiträge von allen Sektoren, zum Beispiel nicht nur Landwirtschaft, sondern auch Dienstleistungssektor, Tourismus und auch Herstellung. Aber unser Herstellungssektor ist nicht so streng oder groß, wie wir können sagen, und wir brauchen es mehr streng zu machen. So dass wir brauchen nicht die Sachen von anderen Ländern importieren. Wir können es innerhalb herstellen und dadurch können die jüngeren Leute die Jobmöglichkeiten bekommen. So indirekt wir helfen unsere Wirtschaft. Insgesamt Make in India hilft die Nation, Wirtschaft und es ist eine sehr gute Initiative. Dankeschön. Bitte schon. Das ist toll eigentlich. In einigen Sektoren haben wir also das auch gesehen, ganz klar gesehen. Zum Beispiel jetzt exportieren wir auch. Was exportieren wir? Es gibt eigentlich vieles, aber ich habe in den letzten Tagen einige Nachrichten gesehen, dass Armed Forces, also diese Instrumente meine ich, zum Beispiel Radar, wir exportieren das. Das war wirklich unglaublich für mich, dass solche, also BrahMos-Missile, das exportieren wir und es gab auch andere solche Verkehrsmittel, die man normalerweise für USA oder Russland oder solche Ländern kauft man. Aber jetzt Submarine und dann Tejas. Ich habe Nachricht gesehen, dass unser Tejas, also Fighter Plane, wir exportieren jetzt. Und einige Länder sind schon in der Reihe, sie wollen das kaufen. Also bis jetzt hatten wir nur immer gekauft, aber jetzt exportieren wir. Also das ist wirklich toll. Und wenn Foreign Reserves, also das Geld, wenn wir viel Geld haben, dann haben wir als Nation auch nicht so viel Stress. Dann kann man richtigerweise
Überleben und nicht nur Überleben eigentlich führen. Sie können das Land richtig führen und die Welt eigentlich auch teilweise regieren. Das ist so wichtig für uns als Land. Ja, wer ist dran? Ich sehe, Rashmi ist da und Sangeeta. Vielleicht Sie wollen dazu was sagen. Bitte schon. Import und Export. Das sind zwei Wörter, aber so wichtig. Benzin und andere solche Produkte haben wir immer also importiert und wir haben bis jetzt keine Alternative gefunden. Aber es gibt einige Gut, die wir vielleicht auch im Land herstellen können. Und dann müssen wir nicht. Also in den letzten Jahren hatten wir eigentlich alles nur einfach von China oder von anderen Ländern importiert. Diese kleine, also eine Nadel bis Schwert und alles haben wir nur importiert. Aber jetzt, es gibt auch einige Schemes. Die Regierung also hat auch solche Schemes, wenn Sie eine Firma hier vielleicht eine Herstellung, Sie sich mit einer Herstellung beschäftigen, dann kriegen Sie auch Geld. So Motivation gibt es da. Die Regierung will vielleicht. Ja, Freunde, einfach können Sie Ihre Meinung teilen. Wir kaufen alles. Bitte schon. Kann ich? Ja, gerne. Hier muss ich auch sagen, dass alle nicht von der Regierung schaffen können. Wenn Regierung oder die Menschen in Hochposition in der Regierung etwas schaffen möchten, die Beamten in niedriger Position auch ihnen unterstützen. Zum Beispiel, wenn jemanden zum Bank gehen, sodass etwas über Make in India kennenlernen, bekommt nicht so viel Unterstützung von den Beamten in der Bank. Und auch Indien ist eine Demokratie, so es ist nicht sicher, dass was die zentrale Regierung machen möchte, die Bundesminister und Bundesregierung damit zustimmen. So es ist auch ein Problem, die wir normalerweise kämpfen. Ja. Ja, natürlich, du hast recht. Nicht nur die Regierung. Regierung kann ein bisschen unterstützen, viel unterstützen eigentlich, aber diese Atmosphäre wird ja geschaffen. Aber dann wir Jugendlichen, wir müssen auch daran denken, nicht nur also Job-Mindset. Wir müssen dann auch diese Firmen aufbauen und richtig vielleicht motiviert arbeiten und in diese Richtung was machen, handeln. Dann wird das geschafft natürlich. Wir alle haben auch dann solche Träume und können vielleicht schon was. Okay, next, wer ist dran? Sangeeta, Rashmi, würden Sie dazu was sagen? Tanja ist auch da heute, Venkatesh ist da. Bitte schon. Ja, vielen Dank. Heutiges Thema Make in India ist ein Initiative der indischen Regierung. Es wurde im September 2014 vom Premierminister gegründet.
Ziel dieser Initiative ist es, Unternehmen zu ermutigen, Produkte made in India herzustellen, zu entwickeln, herzustellen und zu monetieren. Ziel ist eine moderne und effiziente Infrastruktur zu entwickeln. Erschließen sie auch neue Sektoren für ausländische Kapital. Die Initiative zielte auf 25 Wirtschaftssektoren zur Schaffung von Arbeitsplätzen und zur Verbesserung der Qualifikationen ab. Millionen neue Arbeitsplätze wurden geschaffen. Es klingt wirklich toll. Das Ziel von Make in India ist, Indien in ein globales Exportzentrum für Design und Produktion zu verwandeln. Der Slogan, der mich total fasziniert, lautet Null Fehler, Null Effekt. Als die Essenz der Make in India Initiative die fortschrittliche Prozessmaterialien und Technologien verwaltet, den Produktionsmechanismus zu leiten, der Produkte ohne Mängel, ohne nachteilige Umweltauswirkungen herstellt. Und die FDI wurde im 2020 und 2021 um 38% erhoben. Ich habe gelesen. Und Kia Motors investiert 1 Milliarden US-Dollar in den Bau einer Autofabrik in Anantapur, Andhra Pradesh. Elon Musk ist mit allen Elektroauto-Herstellern Tesla zu Make in India geworden. General Motors of USA investiert 1 Milliarde in Autos. Weitere Details zu Sektoren, Initiative und so weiter finden Sie in offizielle Website von Make in India. Das ist alles von mir. Obwohl diese Art von Prozess in Indien schon früher existierte, ist es gut, dass dieser Prozess jetzt einen Markennamen hat, Make in India. Er hat ein dynamisches Logo, viele Campaign und einen engagierten Helpdesk erleichtern den Einstieg für in- und ausländische Investoren erheblich. Die Dinge werden definitiv Zeit brauchen, aber ich hoffe wirklich, dass Make in India in Zukunft große Veränderungen bewirkt. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Gute Informationen haben wir wirklich. Und hier gibt es auch ein Good News, kann man sagen, also was man hier sieht. Der Trend ist jetzt ein bisschen anders. So Wachstum von FDI vielleicht. Das hier kann man sehen, in den letzten Jahren war das, also China hat 4% und Indien hat dann 13%. Also China hat jetzt, das sieht man klar. So, diese Länder, Italien, USA oder Deutschland, Frankreich, Kanada, Indonesien, Mexiko und alle diese Länder
sie wollten vielleicht jetzt nicht in China investieren. Das heißt, eigentlich, das hat große Bedeutung. Vielleicht wegen Corona hat China auch den Ruf verloren. Wie einige Länder haben das Gefühl, dass vielleicht das wurde von China verursacht. Oder nicht nur das, eigentlich. Es gibt auch einige also Apps, die Länder haben immer wieder gesagt, dass China stiehlt Informationen. Also das ist dann, es geht um Sicherheit. Sie wollen mit diesen Apps eigentlich sich nicht assoziieren. Und sie finden vielleicht das riskant, jetzt in China zu investieren. China, also die Investoren wollen Geld investieren, weil sie davon mehr verdienen wollen. Und wenn sie Vertrauen verlieren, dann wollen sie natürlich nicht investieren. So hat Indien dann auch ihre Chance. 4% und 13%, das ist viel und sehr positiv für Indien mindestens. Ja, Rashmi, bitte schon. Guten Tag alle. Ich beginne mit die indische Wirtschaft. Die indische Wirtschaft war nicht in einer guten aktuellen Bedingung. Erstes Jahr von Pandemie war sehr schlecht und dieses Jahr ist es ein bisschen besser geworden. Aber trotzdem ist es nicht in einer guten Bedingung. Ja, die Pandemie ist ein Grund davon. Und 2 Jahren konnte die Handel und Wirtschaft nicht so gut laufen. Jetzt, aber auch wegen der Pandemie hat Indien eine gute Chance bekommen, weil wegen der Pandemie gibt meisten von Ländern geben China der Schuld von der Pandemie. Und der nächste halt ist Indien, weil wir haben auch eine sehr große Population und deshalb können wir auch sehr billige Gegenstände produzieren. Und wir sind sehr in der Nähe von China, so wenn sie ihre Industrien, ihre Firmen ausziehen wollen, ist Indien eine gute Wahl. Und unser Akzent ist sehr besser als die chinesische Akzent. Und wir können sehen, dass wir haben mehr IT-Industrien in Indien, weil wir können gut die Akzent verstehen. Und wir haben eine sehr gute Zukunft. Wir brauchen mehr Kapitalanlage, weil wir sind nicht so entwickelt wie China. Sie haben mehr Industrien, sie haben mehr Maschinen und deshalb können sie sehr billige Gegenstände verkaufen. Aber wir haben es nicht. Hier gibt es nicht so aktuelle Technologie und nicht so aktuelle Firmen. Und unsere Menschen können sie nicht operieren, weil sie haben keine Fähigkeit davon. Und deshalb müssen wir mehr investieren, um die Fähigkeiten zu entwickeln und diese großen Firmen zu bauen. Sir hat gesagt, dass das Geld kommt aus fremden Ländern, aber es kommt nur ein paar ausgewählte Regionen wie Gujarat, Maharashtra und Kerala. Wenn es ist so, hilft es nicht viel, weil wenn wir diese Namen sehen, Gujarat, Maharashtra und Kerala, wir sehen, dass Gujarat ist schon berühmt für Handlung und für Wirtschaft und Maharashtra auch ist sehr industrielle Region. Kerala auch hat eine gute höhere Literatpersonen und
Karnataka war auch ein Hub von IT-Industrie. So es ist wie normale Initiativen. Es sammeln nur in ein paar ausgewählten Regionen und sie benefizieren nicht die ganze Land, der ganze Land. Das finde ich sehr schadlich, weil wir brauchen es und die Initiative muss der ganze Land benefizieren. Wir müssen mehr Industrien haben und mehr einzelne Handlungsführer haben. Aber wenn es nur ein paar schon entwickelte Regionen unterstützt, dann finde ich, dass es hilft nicht so viel dabei. Und wir müssen auch in unserer Forschung und Bildung mehr Kapitalanlagen. Wir müssen nicht nur in der Wirtschaft anlagen, weil wenn die Industrien entwickeln und wir haben keine Personen mit Fähigkeiten und Bildung, dann stellen die Industrien die fremde Personen in ihre Industrien. Dann verdienen wir nicht so viel und dann benefiziert es nicht, denn es ist unser Land, es ist unsere Firma, es steht auf unserem Erde, aber wir finden keine Jobs und deshalb benefiziert es uns nicht so viel. Deshalb müssen wir in Bildung und in Forschung auch investieren. Wir investieren sehr wenig im Vergleich zu anderen entwickelten Ländern. Sie investieren viel in ihre Bildung und Forschung, rund 10% von der GDP, aber wir machen es nicht. Wir haben sehr niedrige Percentage von GDP in unserer Bildung und Forschung. Deshalb müssen wir es machen. Und nur dann, ich denke, dass wir aus dieser Initiative sehr gut Vorteile haben können. Und wir müssen auch es in Betracht ziehen, dass die Firmen, die zu Indien kommen, sie kommen nicht, weil die Regeln weil die Regeln nicht so streng sind. Weil wir schon gesehen haben, wie diese Global Gas Tragedy war. Sie waren hier, weil Indien hat nicht so strenge Regeln, aber sie haben so viel Zerstörung gemacht. Und wir als indische Personen, wir sehen die Nachteile bis jetzt. Und wir können es nicht undo. Wir können es nicht wegwischen, wir können es nicht räumen. Und deshalb müssen wir strenge Regeln haben und wir müssen sie sagen, dass Sustainable Development brauchen wir. Und wir will nicht kompromissieren mit unserem Standard. Dann vielleicht können wir eine sehr gute Zukunft haben als Indien. Indien hat eine sehr gute Potenzial, wenn es um die Personen geht. Wir haben viele Personen, wir haben viele Fähigkeiten und viele andere Ressourcen, naturale Ressourcen. Aber wir müssen es mit einer guten Disziplin benutzen. Und das ist alles. Dankeschön. Sehr schön, wunderbar. Wirklich, die Gefühle. Wir wollen, dass die Investor kommen und investieren überall. Und alle werden hier erfolgreich, alle werden also Job kriegen. Das ist wirklich toll zu hören. Aber wenn die Investoren kommen, sie wollen richtig davon Geld verdienen. Also sie brauchen dann Infrastruktur. Sie brauchen richtige gute Straßen. Sie brauchen Hafen, Flughafen oder Internet. Heutzutage ist die Situation ein bisschen verbessert und deshalb können wir sie ansehen. Und wenn Sie heute nach Gujarat kommen, Maharashtra kommen oder wie Sie gesagt haben, nach Karnataka kommen oder nach Kerala kommen, das ist auch schon gut. Mindestens damit wurde begonnen. Und morgen, wenn zum Beispiel, ich will auch, dass viele Investoren sollten ja auch Geld in Rajasthan investieren.
Also dann, wir sollten auch dann, wir Bürger sollten auch solche Atmosphäre hier schaffen. Wir sollten vielleicht unsere Ministerpräsident fragen, also das Geld kommt nach Gujarat, was haben Sie dafür gemacht? Und dann muss er auch dann sich bewegen, er muss auch handeln. Unser Ashok Gehlot muss was machen. Oder vielleicht jemand in Odisha oder in Westbengalen, unsere Ministerpräsidenten, sie müssen auch vorne kommen, sie müssen auch handeln. Es gibt wirklich also richtige Gelegenheiten. Wir können die ganze Welt hier anziehen. Aber dafür muss was getan werden. Natürlich, man kann sagen, dass Premierminister Narendra Modi will, dass viel Geld nach Gujarat kommt. Okay, das ist schon okay, kein Problem. Aber dann, andere haben auch Möglichkeit. Das Geld sollte nach Indien kommen und dann automatisch, also benefitieren wir alle. Ja, bitte. Rashmi und Akshay wollen dazu was sagen. Zuerst Rashmi, vielleicht. Ja, wenn wir diese Regionen sehen, Maharashtra, Gujarat, Kerala, wir sehen, dass diese sind schon in einer besseren Bedingung, wenn wir es mit den anderen Regionen vergleichen. Deshalb kommen vielleicht Investoren. Sie haben vielleicht gute Infrastruktur entwickelt. Ja, deshalb wollen sie dort investieren, weil sie sind Investoren und sie brauchen Vorteile, Benefit. Aber als eine Nation finde ich, dass wir müssen auch konzentrieren auf andere Regionen, die brauchen Benefit. Die Regionen und die Menschen, zum Beispiel Orissa braucht viel und Bihar braucht viel, Jharkhand vielleicht und die Nordosten, sie brauchen auch. Sie haben nicht so viele Investoren und deshalb muss unsere Regierung die Firmen stützen, die in diesen Regionen eine Firma bauen wollen. Sie müssen mehr Benefit bekommen, damit diese Regionen auch mehr Erfolg machen kann und sie sind vielleicht wirtschaftlich als die anderen Regionen werden. Genau, richtig. Und vielleicht wir müssen auch daran Gedanken machen, also am jeden zweiten Tag haben wir hier Demos, Demonstrationen und diese Investoren sehen auch, oh, in Bengalen gibt es Probleme oder in Rajasthan oder Bihar. Da kommen die Menschen auf die Straße einfach und sie stören uns. Vielleicht haben sie auch. Also das ist auch unsere Pflicht, dass wir gute, positive Atmosphäre schaffen. Und sie haben das Gefühl, dass sie heißen hier willkommen. Ja, Akshay will dazu was sagen vielleicht? Ja, Akshay. Ja, Sir. Irgendwann, einige von Menschen hat auch überlegt, dass immer noch hatten wir das Ziel bekommen. Das bedeutet GDP auch. Und die Wachstumsrate von Produktion oder vielleicht man kann sagen, dass Herstellungen oder die Wachstumsrate von Herstellungen und wir haben nicht bekommen. Und ich habe ausgesehen, dass das ist 6,9% zwischen 2014 bis 2015. Und so grundsätzlich vielleicht ist es ein Versagen. Vielleicht Versagen. Außerdem Investitionen und Startups und auch Rashmi hat gesagt, also wir nicht mit realen Daten vertraut hätten. Das ist meine Meinung. Ja. Alles klar. Richtig. Also Freunde, wir müssen auch Gedanken machen, was kann ich? Unsere Freunde, wenn sowas also planen, dann sollten wir auch ermutigen, vielleicht helfen, wenn es also funktioniert, irgendwie vielleicht zusammenarbeiten und vielleicht selbst daran Gedanken machen und etwas tun, dann wird es geschafft. Es ist egal, also heute können Sie nicht viele Menschen vielleicht Jobs anbieten,
Aber wenn Sie in die Richtung was machen, vielleicht 2 bekommen Jobs und dann 20, dann 200. Also kleine Schritte haben auch dann große Wirkungen manchmal, wenn wir daran denken können. Noch jemand dazu? Das ist ein großes Thema, natürlich. Und Make in India, also jetzt überall, wenn wir das vergleichen, wirklich, das sagt viel. Hier China, Nummer 1 in der Welt, dekliniert, also nur 4%, Indien 13%, das heißt mehr als 2-mal, also 3-mal, mehr als 3-mal, das bedeutet viel, das bedeutet die Positivität, sieht hier die ganze Welt und deshalb kommt das Geld. Wir sind Markt, aber wir müssen auch Macht werden. Natürlich. Und wenn hier viele Menschen Jobs kriegen, das heißt, kriegen sie dann auch Geld und wir haben dann also Kaufkraft, dann wir entwickeln unter uns auch viel. Und natürlich die Investoren, sie kriegen auch ihr Geld. Und so wird dann ein Zyklus positiv, ja, weiter gerollt. Das ist sehr gut. Und wir hoffen, dass vielleicht es geschafft wird. Wir sollten auch daran Gedanken machen, dass immer wieder diese Proteste und das ist Negativität manchmal. Also natürlich, wenn wir Probleme haben, dann sagen wir, aber nicht, weil meine Partei hier nicht also regiert, also ich muss am jeden zweiten Tag auf die Straße kommen und nur einfach dagegen also laute Slogan aussprechen und das ist dann Unsinn. Wir müssen, wenn möglich wäre, wir sollten positiv unsere Rolle spielen. Dann sollten wir natürlich diese Atmosphäre schaffen können und dann kommen noch mehr Investoren und das hilft uns allen. Vielen lieben Dank, Freunde. Ich hoffe, Sie haben schon gut gesprochen und wir treffen uns dann morgen wieder mit einem neuen Thema natürlich. Dankeschön. Dankeschön. Dankeschön, Sir. Vielen lieben Dank. Dankeschön. Tschüss. Tschüss. Bis morgen. Dankeschön. Dankeschön, Sir. Bitte sehr.